Herzlich willkommen bei SkiTuning. Ich zeige euch heute, wie man die Schleifdisk unseres Discman 4 wechselt. Die Schleifdisk muss gewechselt werden, wenn sie komplett herausgedreht ist und beim Schleifen kein Funkenflug mehr entsteht. Zuerst muss der Winkelbügel abmontiert werden. Als nächster drehen wir die Schleifdisk bis zum Anschlag nach hinten. Gummikappe entfernen und mit Absteckbolzen fixieren. Schraube lösen, Schleifdisk herausnehmen und Kartonscheibe nicht vergessen. Schleifstaub mit dem Schleifpinsel entfernen. Jetzt die neue Kartonscheibe und die Schleifdisk einlegen. Mit der Schraube wieder handfest anziehen. Winkelbügel richtig aufsetzen, die gewünschten Grad einstellen und mit der Schraube wieder handfest anziehen. Zu guter Letzt die Gleitbacken wechseln und die neuen wieder einsetzen. Achte darauf, dass beim nächsten Schleifvorgang die Schleifdisk herausgedreht werden muss.